Heute bei uns im Kanal ein Schlüssel im Bereich elektronische Zugangskontrolle, der laut Hersteller seine Energie selber erzeugt. Das mussten wir uns natürlich auf alle Fälle angucken. Wenn euch das interessiert, bleibt dran. Bis gleich. Ich würde mich freuen, wenn ihr bei uns auf dem Kanal bleibt. Der neue Schlüssel von Cliq, der sogenannte Spark-Schlüssel, nicht Spock, das war der von Enterprise, Spark. Und hier steht da, ich erzeuge meine Energie selbst. Wir gucken uns das Ganze mal an, wofür das soll das sein, für welches System, welcher Hintergrund ist gedacht. Wir packen es einfach mal aus. Zack, Zängel, Deng, muss man gar nicht lange machen. Ihr wisst ja mit Verpackung, gerne, wie wir das immer machen. So, aus der Reihe iCliq. Ihr kennt den iCliq, ihr kennt den Cliq Go. Wir sprechen aber heute aus der Reihe iCliq. Gibt es einen Schlüssel? Hier ist er. Ich versuche euch auf alle Fälle noch in dem Video eine größere Aufnahme parallel mit einzufügen. Gibt es einen Schlüssel, der seine Energie selber verursacht? Es ist vielleicht nicht einfach zu erkennen, aber hier am Schlüssel dran ist wie bei der Puffgun ein schiebbares Element. Und dieses schiebbare Element tut eben beim Reinschieben Strom erzeugen. Und das reicht aus, dass der Schlüssel ohne Batterie funktioniert. Das wäre ja eigentlich zu schön, um wahr zu sein. Wir haben Elektronik ohne Batterie. Wofür das soll das sein? Also, es ist folgendermaßen. Grundsätzlich ist es ja so, dass beim iCliq oder beim Cliq Go die Schlüssel eine Batterie haben. Diese Batterie gibt es jetzt zum Teil schon mit 10 Jahre Laufzeit. Bis zu 10 Jahren Laufzeit, sagen wir mal ganz korrekt. Wozu brauche ich dann eigentlich noch so einen Schlüssel? Es gibt sicherlich Bereiche, wo der Kunde sagt, hier habe ich keine Möglichkeit, die Batterie regelmäßig auszutauschen oder ich komme sehr schlecht dran. Wobei bei einer Laufzeit von 10 Jahren müsste man trotzdem hin und wieder mal einiges prüfen. Aber gehen wir mal davon aus, es gibt tatsächlich Bereiche, wo der sagt, kann ich nicht, will ich nicht, soll ich nicht, darf ich nicht. Das Ganze muss batterielos funktionieren. Dann haben wir die Möglichkeit beim iCliq diesen sogenannten Spark-Schlüssel zu implementieren. Das bedeutet, nur bei Anlagen ab dem Auslieferungsdatum, ich glaube Dezember 2021, ist leider nicht nach unten abwärtskompatibel, ist es möglich, diesen Spark-Schlüssel zu bekommen. Es macht also keinen Sinn, eine ganze Anlage drauf aufzubauen auf so einen Schlüssel, aber ich habe durchaus die Möglichkeit, die ein oder andere Anfrage von Feuerwehr oder Co. zu sagen, ja, können wir liefern. Und es ist wirklich so, dass auch selbst vom Hälfte vom Weg reicht aus, dass dieser Schlüssel noch bestromt. Es ist sagenhaft. Ich werde auf alle Fälle den Schlüssel nochmal in einer Großaufnahme für euch zur Verfügung stellen, beziehungsweise habe ich das schon im Video eingeblendet. Zu dem Zeitpunkt, wo ich das ja sage, ist das Video ja schon fertig, ich war kurz verwirrt. So dass es auf alle Fälle von ASSA, ich sage jetzt mal wieder, ein Meilenstein ist, den sie da gesetzt haben und die Produktpalette damit komplementiert, dass man eben für jede Möglichkeit doch noch etwas in der Hinterhand hat. Ich würde also jetzt nicht davon ausgehen, eine ganze Anlage auf diesen Schlüssel aufzubauen, da ich euch ehrlich sagen kann, noch nicht mal sagen kann zum Zeitpunkt der Erstellung des Videos, was dieser Schlüssel mal genau kosten wird. Aber er wird aufgrund der Mechanik, der hier dran ist und allem drum und dran, wird es kein günstigerer Schlüssel werden als ein Batterieschlüssel. Also kann ich ihn nur zur Vervollständigung meines Sortiments eben verwenden. Aber immerhin gibt es die Möglichkeit und somit können wir auf verschiedene Kundenanfragen ganz anders reagieren. Der Schlüssel ist ein Wendeschlüssel, das muss man noch dazu sagen. Im Gegensatz zu anderen Schlüsseln am Markt ist es ein sehr stabiler und sehr kompakter, kleiner Wendeschlüssel. Ja? Und ich mache das hier nochmal in der Hoffnung, dass ihr die LED blinken seht. Zack. Und dann kann ich drehen. Es ist Wahnsinn, was doch für Technik in so einen doch kleinen Schlüssel passt. Wenn ihr das im Verhältnis zu meiner Hand seht, ist das Ganze ja wirklich, also hier wirklich kein großer Schlüssel. Das habe ich durchaus schon hässlicher auf dem Markt gesehen. Ja, in diesem Sinne wieder eine Produktneuerung, auf die wir uns gefreut haben lange, die wir auch zum Teil
die der Kunde von uns zum Teil auch erwartet hat, können wir jetzt bei den eClick-Anlagen mit anbieten. Jetzt wird die Nachfrage von euch kommen, Mensch, ich habe ja ClickGo, ach, das ist wunderbar. Zum Zeitpunkt des Videos, als wir das erstellt haben, ist definitiv noch nicht klar, ob das je im ClickGo-System kommen wird. Wir gehen eher davon aus, dass es nicht so sein wird, aufgrund von gewissen technischen Gründen. Aber wir sollen niemals nie sagen, wie gesagt, bei dem Video jetzt 12/2021 ist es nur im System eClick vorgesehen. Also, in diesem Sinne, hier ist er nochmal. Danke fürs Zuschauen. Wie immer würde ich mich freuen, wenn ihr meinen Kanal abonniert. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Bleibt gesund. Jetzt kommt die Weihnachtszeit. Ich wünsche euch eine schöne Weihnachtszeit, einen guten Rutsch. Vielleicht kommt das ein oder andere Video dieses Jahr noch. Aber falls wir uns nicht mehr sehen, guten Rutsch ins Jahr 2022. Dass es für uns alle besser dass es für uns alle besser wird, als wie das jetzige war. Ihr wisst, worauf ich hinaus will. Bis dahin, schöne Weihnachtszeit, bleibt gesund. Tschüssi.